Ein Eiswolf, ja, do schau her. Genau nach denne hab ich gesucht. Und sie halten nicht viel aus. Ganz gut. Weg, du Vieh. Oh Gott. Heit bin ich wieder fleißig am Scheitern, aber ich hab gespeichert. Merkwürdigerweise. Das blöde Vieh. Mit kurzen Hieben schaff ich's. Glaub ich zumindest. Oder net? Scheiße. Ich schaff's net. Ja gut, ich tät mal sagen, andere Taktik. Hilft nix. Der eine brennt zumindest. Und sie kommen. Bin ich fort. Ja, du Schwein, du. Du bist scheiße, du. Dieser Betrüger. Ja, das weiß ich. Ich hab meine Hände im Schlamassel, ha? Aber richtig. Bin umzingelt von Viechern. Ja, was ist denn das da oben? Eine Brücke. Nein! Ich bin fast tot. Wo ist der Wolf? Ach so, der ist verbrannt. Alter. Und ich hab schon mal ein Fell. Nimm das mit. Schnell weg jetzt. Ja, jetzt kommt dieser Troll auch noch. Ja, bloß auf. Wo bist du? Jetzt hab ich zumindest zwei Wolfsfelle. Alter. Ein Mordsärger. Ja, wo geht's denn durch? Dieser Wolfsclan, der befindet sich scheinbar da oben. Oh, Scheiße. Wie komm ich denn da rauf? Da war ich schon mal, gell? Da waren die Orks drin, net? Ja, sag's mal, Buam. Da komm ich net rauf. Wenn, dann von da irgendwo. Du reißt dich zusammen, gell? Tät ich gemeint, mich greift der Hirsch an. Ein Schattenläufer. Ja, sag mal. Überall diese Viecher. Oh Gott, schön. Ich glaube, es wird immer besser. Oder schlechter. Das, meine ich, liegt im Auge des Betrachters. Wer stört? Oh Gott, ich häng fest. Und umzingelt von Goblins. Ihr blöden Kreaturen. Ich hab aber nix getan. Können ja Freunde sein. Zwangsweise. Ja gut. Was ist das? Ein Wollnashorn. Schnapsbeeren. Und ich möcht ja eigentlich grad irgendwie dorfe. Mehr oder weniger. Oh Gott, ein Säbelzahntiger. Befürchte, das ist noch weiter weg. Ja, komm ich da vorbei, ha? Was ist das? Ja gut. Die Schleichnummer funktioniert nicht. Alter, lauf! Gottes Willen. Ich seh schon. Eine echte Wildnis. Aber so richtig. Jetzt kommen die Wölfe. Da sind noch mehrere. Oh Gott. Ein Schlamassel jagt den nächsten. Ein Eisgolem, der ist auch noch. Ein Hirsch. Jetzt bin ich da hier unten. Und irgendwo da hinten ist dieser Hammerclan. Da oben war der Wolfsclan. Zu dem komm ich allerdings nicht rauf. Wölfische. Ein ganzes Rudel. Ja, was ist denn das da? Oh Gott. Bewohnt von Goblins. Aber pass mir auf. Jetzt, wenn ich einen Wolf beschieße, ha? Dann kommen die Herrschaften. Und dann hau ich ab. Geht denn her, Burm? Ich flüchte, und zwar aufs Dach rauf. Da kommt kein Schwein rauf. Nicht das, das ist ganz blöd. Bedeutet, ich kann erschießen. Nein, mein Wolf. Oh Gott. Und noch gehaut. Ich brauch ja noch drei Felle. Bleib bloß da, gell? Mein Fell. Was macht der da unten? Jetzt kann ich den nicht anvisieren, gell? Wo komm ich denn her? Scheiße. Wo sind die Goblins? Alle unter mir. Oh, die schaff ich, oder? Normalerweise schon. Ich müsst grad noch mein Schwert ziehen. Scheiße, ich schaff's net. Weil ich net triff, diese Idioten. Moment, Deckung. Domi. Da is er, die gleiche Nummer. Zur guten Verdauung. Moment. Wieso, du Betrüger? Wird er noch schöner. So, immer. Der bescheißt mich. Ja, das war's, ey. Weg damit. Und jetzt hab ich da. Nein. Ein Fell. Weg das. Jetzt hab ich vier. Bei noch eins. Haben die da gewohnt, ha? Die Goblins. Und haben keine Schätze. Ja gut. Eiswolf, sag das. Noch einer. Jetzt hab ich auf jeden Fall diese Felle. Und das war eigentlich mein Ziel. Ja, pass auf, jetzt hab ich sechs Felle von einem Eiswolf. Und das heißt, ich kann zurück nach... Was war das? Zurück nach... Wer wollte die Felle haben? Der Typ in Lago, oder? Sag das. Das heißt, ich flieg jetzt nach Ben-Erai. Okay, Ben-Erai, wir kommen. Besuch aus Bayern. Wow. Von der kalten Eislandschaft in die heiße Wüste. Und da sind mir die Typen noch net sauer. Woanders sind sie schon. Schnell mit ummarschieren. Dann kann ich nämlich noch zwei Missionen erledigen, wenn ich Glück hab. Denn mittlerweile geht's in Silden ab. Aber ich seh schon, es war diesmal eine relativ chaotische Aufnahme. Was aber auch stark dran liegt, weil Gothic 3 so verbuggt ist, gell? Ein Mordsproblem. Okay, zurück in Lago. Und jetzt kriegt er da seine Felle. Ich hab deine Felle. Danke, o glorreicher Held des langen Weges. Bezwinger der reißenden Bestien des Nordens. Die Karte. Versuch nicht, dich einzuschleimen. Klappt's denn? Nein. Man kann's ja mal versuchen. Hier, die Zeichnung. Ich habe keine Ahnung, was ich da gezeichnet habe. Wie schon erwähnt, ich war so dicht. Ja gut. Jetzt hab ich auf jeden Fall diese Schiffszeichnung. Und mit der kann ich zurück nach Silden. Für den Bootsbauer. Allerdings muss ich erstmal speichern. Ja, pass auf, Silden. Jetzt hoff ich doch, da haben wir kein Chaos mehr. Und? Scheiße. Ich befürchte, es schaut net gut aus. Sin die sauer? Net, oder? Gott sei Dank. Net, dass die ganze Sach ablauft wegen Geldern. Da kann ich mich ja nimmer blicke lassen. Sag das, der Hartlot. Hier, hab was für dich. Bei Innos langem Bart. Du hast mir gleich einen richtigen Bauplan gebracht. Wo hast du das her? Ah, warte, das will ich gar nicht wissen. Schätze, das wird ein echtes Traumboot. 1500 Gold, sag das. Und jetzt werd ich auf jeden Fall eine Pause hauen. Pass auf. Jetzt mal schlofe legen. Wer is das? Der Timmy. Ach so, wart einmal. Ich habe eure Fischfässer ausgeliefert. Innos sei Dank. Dann müssen wir das nicht mehr machen. Besten Dank, Fremder. Hier hast du ein wenig Gold für deine Arbeit. Sag das, abkassiert. Das hab ich scheinbar vergessen, gell? Mann, was willst du? Alter, schleich di. Mit schlofe. Geht net. Jetzt sag's einmal. Habt ihr für eine arme Sau wie mir ein Bett frei? Ja, da aa net. Ja, sag einmal. Wo soll ich schlofe? Aber da, sag das. Was ist denn? Ah, da schaut er. Der Gustav. Jetzt werd ich auf jeden Fall, wie gesagt, eine Pause hauen. Aber wo? Nein, net da unten. Das is mir zu gefährlich. Ich stell mich am besten da rein. Weg das. Am besten da drinnen. Ich sage, wir rotten sie aus. Moment einmal. Jetzt schau ich noch schnell zu den Typen rein. Ach so. Der weiß eh nix. Jetzt stell ich mich. Wo stell ich mich hin? Da hinten. Und beim nächsten Mal geht's genau dann da weiter. Bis dann und Servus.